I gave birth to the weltberühmte Glockenblume. Lingelingeling. Wow, ist das rein, ey. Das Wasser unten, wenn es unten ankommt, immer noch mit genau so einem Respekt behandeln, wie das Wasser sich selbst respektvoll uns gegenüber hält. Das wäre zu schön, um wahr zu sein. So weit oben in der Mutternatur wollen wir unsere Wünsche auf einen Ballon schreiben. Ich möchte erreichen, dass ich die gesamte Menschheit unter dem Motto One Love wieder zusammen tun, duit. Manchmal kommst du rüber, als ob du an dir selbst zweifelst, als ob dir irgendein Zweifel plagt. Ja. Schreib doch, der Glaube an mich selbst duldet keinen Zweifel. Okay, mach ich. Okay, mögen unsere Wünsche in Erfüllung sein. Gehen. In Erfüllung gegangen sein. Naja, göttliche Mutter, Schöpfer der Welten, in Liebe und Vertrauen. Huuuuiiii. Oh, ist das schön. Wenn man hier hoch und immer noch höher kommt und höher, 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 dann kann man ja schon was den Allmächtigen erahnen. Nach Ninas Bergseetherapie geht es Mandy schon viel besser.